Super-GAU. Das kennt ihr, oder? Es gibt das Gerücht, dass mal im Seeiser Oberland ein Atomreaktor gestanden ist. Und wo der in die Luft ist, hat die Seisler weggeguckt, den Kopf geschlinkt, die Achseln gezuckt und gesagt: „Wow, super, GAU.“ Das Wort GAU hat Seisler erfunden. 1419 ist dann mal der Schnaps ausgegangen. Kein Bätzi mehr. Ein absoluter GAU für unsere durstigen Vorfahren. Und aus Erinnerung an die schlimme Zeit, an die knochentrockene Epoche mit Spalt im Rücken und Kleck im Hirn, da haben sie einfach bei jedem Satz GAU anheichen. Sozusagen als Mahnmal, dass das nie, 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 nie mehr darf passieren. GAU.